Okay, grüßt euch, es geht weiter bei Gothic 3 in der Gold Edition. Und wir befinden uns in Montera. Wir befinden uns nicht in Montera, sondern in Ardea. Wir waren aber in der letzten Aufnahme in Montera, gell? Endlich. Und haben da schon einige Aufträge gemacht. Und haben noch einige auf Lager. Ah ja, einige. Zudem suche ich einen Jäger. Oder Bogenschützen. Und mir ist aufgefallen, dass einer in Kaptun ist. Pass auf. Seht, in Kaptun haben wir einen Jäger. Der ist mir zuletzt gar nicht mehr eingefallen. Und zwar Jägermeister Jens. Für den haben wir da schon mal gearbeitet. Der wohnt da vorne. Da ist er schon, ha? Das ist Jens. Jawohl. Bring mir was über die Jagd bei. Und zwar wollte ich mir Bogenschießen beibringen lassen. Dazu bist du noch nicht bereit. Scheiße, doch nicht. Ich brauch mehr Jagdgeschick. Ja, pass auf. Nur weiter so. Gut. Wie viel hab ich denn noch? 14 Lernpunkte. Aha. Weiter so. Und jetzt hab ich noch vier. Und mir fehlen noch Dazu bist du noch nicht bereit. sechs Punkte. Okay, auf jeden Fall bin ich geschickter geworden im Jagen. Kollege, darf ich mal schnell dein Bett benutzen, ha? Schon, gell? Bin ja ein Freund. Wer ist das da? Harlem, ist der tot schon? Gottes Willen. Den haben sie totgeschlagen. Bei der Mordsschlägerei um Kaptun haben sie ihn totgeschlagen. Okay, ein neuer Morgen. Und wir müssen wieder nach Montera. Und dafür habe ich eine Rune. Die tu ich mal da rein, ha. Auf der 9. Okay, wir befinden uns wieder in Montera. Oder zumindest das, was davon übrig ist. Ja, pass auf. Was haben wir zum tun? Ich schau mal. Wie loyal sind die Orksöldner? Weizen für den Lagermeister. Das hab ich noch nicht komplett gefunden, gell? Vertreibe den müden Söldner vom Treffpunkt der Rebellen. Der müde Söldner. Wo soll der sein? Auf dem Hügel südlich von Montera. Dort steht eine alte Turmruine. Südlich. Das heißt in die Richtung. Ich schau mal. Die da? Na. Wo soll denn da eine Ruine sein, ha? Was ist denn das da? Und die schuften schon, die armen Kerle. Bengert. Meine Fresse, ich schufte mir hier den Arsch ab. Hoffentlich kommt bald mal die Ablösung. Ach, die Ablösung. War das nicht auch Auftrag? Was ist dir eine kleine Pause wert? Oh Mann, ich geb dir alles, was ich habe, wenn du mich hier rausholst. Na gut, was hast du denn? Ich hab dieses Artefakt hier gefunden. Einen seltsamen Kelch. Den würde ich dir überlassen. Du hast einen Kelch gefunden, sagst du? Einen Feuerkelch? Was weiß ich denn? Ich kenn mich doch nicht mit den Dingern aus, Mann. Geh zum Viehhof. Danke, Mann. Ich bin schon unterwegs. Moment, du hast noch was vergessen. Ach ja, hier hast du den Kelch, den ich gefunden habe. Schönen Tag noch, Mann. Jetzt hab ich einen Feuerkelch erhalten. Geil. Der zweite. Und das war ebenfalls eine Aufgabe, gell? Pass auf. Genau die da. Schichtwechsel im Sklavenlager. Und da muss ich Bradley noch Bescheid sagen. Wer ist denn Bradley? Du? Na, du nicht. Ein stinkender Ork. Wer war Bradley? Das ist die Frage. Ist da Bradley herin? Kein Bradley. Eine Kiste. Aber die werde ich später plündern. Da hinten komm ich noch net, gell? Da darf ich erst rein, wenn mir die Orks vertrauen. Schau mal da uff. Hey, was ist denn das? Sobota, ein Assassine, ha? Sei gegrüßt, Fremder. Warum kommst du zu mir? Warum? Wer bist du? Mein Name ist Sobota. Ich habe die ehrenwerte Aufgabe, für den Fortbestand der Sklaven in dieser Stadt zu sorgen. Brauchst du Hilfe? Hilfe ist immer vonnöten für jemanden wie mich in dieser Stadt. In der Regel sind alle guten Kämpfer hier nur Schoßhündchen von diesem Maric. Keiner hat den Mut, auf eigene Faust zu arbeiten. Wie ist das bei dir, Fremder? Maric ist nicht gerade dein Freund. Kann man nicht behaupten. Aber bei der Übermacht der Söldner in dieser Stadt arrangiert man sich besser oder man ist tot. Was brauchst du? Trotz meiner gestochen scharfen Aufmerksamkeit sind mir zwei Sklaven entwischt. Ich hätte sie gerne zurück. Ich gehe davon aus, dass es für einen starken Kämpfer wie dich kein Problem darstellt. Ja, wie wir wissen, kämpfen wir für die Menschen, gell? Nicht für die Orks. Nimm ihn mit, brauchst du nimmer. Also früher oder später braucht er es nimmer. Denn bald raum ich da hinauf. Denn wir müssen ebenfalls Montera von den Orks befreien. Aber ich glaub, das wird noch schlimmer als in Kaptun. Da ist um einiges mehr los, wenn ich mir das so anschau. Und ich bin auf der Suche nach Bradley. Wer ist Bradley? Der da, Ork-Söldner. Elite-Söldner. Das wird e harte Nuss. Das ist Maric, der Anführer der Ork-Söldner. Wo ist Bradley? Das ist Wirtshaus, gell? Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Kennst du Bradley? Wer ist das da? Ja, da haben wir ihn doch. Bradley. Es lebe Okara. Das ist, glaub ich, nicht gut, ha? Was hältst du von Maric? Tja, weiß nicht. Hab nicht allzu viel mit ihm zu tun. Ich denke, er macht seinen Job ganz gut. Level up, warum? Ich habe mich um die Sklaven gekümmert. Das sehe ich. Ich hätte es anders gemacht, aber von mir aus. Jetzt brauchen wir schnell neue Arbeitskräfte hier im Lager. Geh und sag Dennis vom Viehhof vor der Stadt, dass er mir neue Leute schicken soll. An Dennis soll ich Bescheid sagen. Was schaust du? Hast du nichts zum Tun, ha, Sklave? So schlecht geht's ja noch gar nicht. Ich steh nicht bloß rum. Ja, pfeift's denn durch, ja. Ja, das heißt, ich muss zum Viehhof. Der war irgendwo da unten, mein ich. Eigentlich wollt ich den müden Ork-Söldner suchen, gell? Aber bin schon wieder abgekommen. Ja, war da nicht auch irgendwie Auftrag? Pass auf. Töte die Kühe vom Viehhof. Ja, die werden sich freuen, wenn ich einer die Kühe abschlacht. Das mach ich später. Wenn ich Freunde suche. Jeder hat Probleme, ich auch. Wo ist Dennis? Leon und Calvin. Irgendwann ist auch das vorbei. Den Mann hab ich schon mal gesehen. Ja, da, ha. Jawohl. Kumpel, da bleiben. Die streunenden Wölfe sind ausgerottet. Du meinst, ich kann mich jetzt wieder entspannen? So sieht's aus. Das ist sehr beruhigend. Gut gemacht. Hier hast du deinen Lohn. 500 Gold und 500 Erfahrung. Super. Bradley braucht neue Sklaven. Alles klar, nimm dir mit, was da ist. Sag Bradley, er soll die Sklaven nicht so schinden. Ich kann seine Leute kaum noch gebrauchen hier auf dem Hof. Trotzdem geht das so nicht weiter. Ist schon schlimm genug, wie es ist. Dennis will, dass Bradley die Sklaven schont. Ja, bin ich dei Laufbote, ha? Dren ich widder um. Soll ich em doch eine E-Mail schicke? Schneller. Maric, ich such doch Bradley. Der is do hinten gewen. Ach, da heraus steht er. Praktisch. Dennis meint, du sollst die Sklaven nicht so hart rannehmen. Der Klugscheißer. Dann soll er den Job mal machen hier. Egal, ich danke dir. Hier hast du deinen Lohn. 500 Gold erhalten. Wie viel Kohle haben wir eigentlich noch? 31.000. Und wir haben eine Lernpunkte. Aber wenn wir jetzt die investieren in Jagdgeschick, dann haben wir keine mehr für den Bogen, gell? Das heißt, wir müssen noch mindestens eins oder zwei Mal aufsteigen. Wie schaut's denn eigentlich aus mit meinem Ruf in Montera? Wegen der Söldner. Ja, warum nicht? Ich kenne den Verräter unter deinen Männern. Wer ist es? Sanford, der Lagermeister. Er steckt mit den Rebellen unter einer Decke. Sanford? Nicht zu glauben. Hast du einen Beweis dafür? Ohne einen handfesten Beweis ist das nur eine dreiste Behauptung. Ich weiß, Mann, ich weiß. Oh Gott. Als wenn das so einfach wäre. Jetzt hab ich fast die Rebellen verraten. Das is schlecht, gell? Aber Erfahrung gekriegt. Gottes Willen. Ich kämpf da für die Rebellen. Sonst hab ich noch mehr Feinde. Kann ich denn bei ihm endlich Ding kaufen, halt? Zeig mir deine Ware. Die Rüstung. Ist das dein Ernst? Ich wollt eigentlich die da, ha? Das kriegst du nicht, Morar. Am besten, du erledigst das selbst. Immer noch nicht. Scheiße. Mein Ruf is immer noch beschissen bei den Orks. Und eigentlich hätte ich wieder dringend eine neue Rüstung nötig. Ja, pass auf, jetzt suche ich südlich nach dem müden Söldner. Der muss zur Strecke gebracht werden. Muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Südlich. Is das südlich, ja? Ja gut. Von weit davon schon. Komm ich da irgendwie heil um? Wenn ich da spring, wahrscheinlich nicht. Das kann auf jeden Fall ein Turm sein. Oder war mal einer. Und da hab ich wieder Pflanzen schön. Heilpflanze. Flammenbeere, oh Gott. Die Sammlerei geht wieder los. Da haben wir Eisenhalm, gell? Und das da is ein Schrein, ha? Wahrscheinlich wieder von Beliar oder so, oder? Oder von Innos. Ich glaub, Beliar. Da kann ich mein magisches Wissen, gell, verbessern. Aber ich bin noch zu blöd dafür, dass ich das check. Muss ich noch ein bissel aufsteigen. Haben wir noch was? Da is noch Sonnenkraut. Eine Feuernessel. Und da hinten haben wir Zauberwurzel. Is des en Söldner? Ich schau mal. Trano. Verschwinde, du Wurm! Kleine Pause, hä? Solltest du nicht besser auf Sklaven aufpassen oder sowas? Was interessiert dich das? Lass mich in Ruhe! Geh wieder an die Arbeit, oder ich mache Meldung bei deinem Vorgesetzten. Tatsächlich? Uh, da krieg ich ja richtig Angst. Verschwinde einfach, du Spinner. Der Hügel hier ist zu klein für uns beide. Ach ja? Und was willst du jetzt dagegen unternehmen? Ach so, Worte beeindrucken den net groß, ha? Des heißt, wir müssen Taten folgen lassen. Pass mal auf. Hat der Turm irgendwie en Eingang? Kann des sei? Nix drin, ha? Dann werd ich mal den Söldner verrammen, ha? Und zwar heimlich von hinten. Die Hälfte is schon weg. Jetzt komm, du Pfeife. Jetzt hat er mich abgeschlagen, du blöder Hund. Ein Schlag noch, ha? Zwei. Okay, tot. Is der ganz tot? Jetzt is er ganz tot. Und er hat zwei Joints dabei. Eine Heilpflanze, Fleisch und eine Armbrust. Und sein Leben hat er auch verloren. War ein beschissener Tag für den. Jetzt muss ich grad noch die Söldner finden. Die da hinten, mein ich, waren's net. Des waren die mit die Ork-Söldnerwachen. Die, mein ich, waren da irgendwo in der Nähe, ha?